Ja, jetzt fang an. Bin ja schon da. Connys Welt mit Conny. Also, wir sind der mal ein wenig spät dran. Ruhe jetzt. Ihrem Mann Werner, Immer die Filmerei da. Dem Bullen Xaveri, Gustav, Onassis und Papadopoulos. Das sind doch keine Namen. Kann ich jetzt hier mal in Ruhe ansagen? Ich meine ja nur. Und mit Heinz und seinem Schmidt. Nein, umgekehrt. Ah, dann halt umgekehrt. Das ist der Heinz. Und soll ich das mit? Kann es jetzt endlich losgehen? Ja, sag mal. Was soll denn das Gepfeife? Conny, ich muss mit dir schwätzen. Werner, du hilfst jetzt raus. So. Conny, du weißt, ich bin ein Cowboy. Und darum habe ich mir Folgendes überlegt. Wir könnten doch einmal. Bah! Hey! Weißt, Wilde West, kein Haken holen. Mit meinem wilden Ross, ein Rodeo. Rodeo? Rodeo! Ein Rodeo! Ich weiß nicht, da machen wir auch noch alles. Die einen ziehen die bayerischen Lederhosen an, Schwarzwald und machen eine bayerische Arbeit. Die anderen machen sonst den Zirkus. Rodeo. Du bist noch ein Rodeo. Ich weiß nicht, was machen wir auch noch alles. Die einen ziehen die bayerischen Lederhosen an, Schwarzwald und machen eine bayerische. Ei, ei, ei. Und du bist noch ein Rodeo. Wir sind doch da im Schwarzwald. Und zu guter Letzt? Haben wir noch einen Pferdefleischskandal am Hals? Ja, du bist jetzt der Liebste, du. Ein Pferdefleischskandal. Aber nur ein kleiner. Du lässt sofort das blond Luder aus. Gib her. Und du nimmst es und schaust das Land gewinnst mit dem Luder da. Welle weg, Prärie im Schwarzwald. Schießdreck. Laufe zu. Immer auf die Kleinen. Siehst jetzt? Ich hatte ja gleich gesagt, dass das nicht gut ankommt. Heute hat sie ja halt auch einen schlechten Tag gehabt. Weiber halt. Oh, Entschuldigung. Du bist ja auch weiß. Muss jetzt nicht verrückt sein. Jetzt halt mal einen Äpfel. Wir kriegen unser Rodeo noch. Was ist denn jetzt schon wieder los? Du gar nicht. Am 19. Oktober ist Hagenholen und fertig. Das war's für heute. Schauen Sie auch beim nächsten Mal wieder rein, wenn es heißt: Weißt du was? Die Filmerei macht Hunger. Jesus, ich habe ja noch einen Zopf im Ofen. Nein, wenn es heißt Neues aus Connys Welt. Möchte einer von euch noch was sagen? Du, Heinz, die Filmerei, das ist eine spannende Sache. Du Schmidt, ich weiß. Das tut doch jetzt gar nichts zur Sache. Also jetzt sagt er wenigstens noch anständig Adieu. Ade. Adieu. Adieu. Also ist einmal Zell klappt. www.hagerholer.de.